«Resi, hoi dich mit dem Traktor an. Resi, mit denen mach ich mit dem Schlag. Und dann spielt sie Harmonika, denn romantisch bin ich an.» Hallo zusammen, der heutige Witz, der kommt tatsächlich von der Resi. Herzlichen Dank. Ich finde das auch noch lustig, das ist ein internationaler. Ein Türke sagt zum Italiener, «Wir Türken, wir haben dir Sex erfunden, sagt die Italiener. Und wir haben herausgefunden, dass man es auch mit Frauen machen kann.» «Resi, hoi dich mit dem Traktor an. Resi, mit denen mach ich nie mehr Flog.» Ein bisschen rassistisch, aber einfach schön. Bis morgen, ciao!